Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Video Feldwalzen on Tour. Heut haben wir einen Ausflug drin, der Kost-nix-Ausflug, ja, ist die Marbachalm und ja, geht mit dem Kinderwagen wunderbar. Mehr dazu verzeih ich in dem kurzen Video. Also, pack ma's! So, jetzt halt. Ausgehend vom Hintereiggengut, das, was ich euch oben verlinken werd, da war meine letzte Station, wo ich genächtigt hab, im Urlaub war. Von der ausgehend fahr ungefähr 20 Minuten bis zu dem Parkplatz. Der ist im Flachauer Winkel hinten. Und dann geht man so, sag ich mal, e Stund mit dem Kinderwagen gemütlich dahin. Das geht entlang von, ja, am Bach, also auch wenn's heiß ist, ist da nicht so tragisch. Das kann man leicht erlatschen, tät ich mal sagen. Ja, es geht schön flach dahin. Ein bissel steigt's an, auf die ganze Strecke hat man 100 Höhenmeter mehr. Und ja, wie man sieht, das ist ein geschotterter Weg. Da geht's recht schön dahin, links und rechts rennen ein paar Kühe umeinander. Ist ein Ausflug für die ganze Familie, Oma, Opa, Kegel. Und ja, da rennt man dann entlang von dem Bach, hat man schönes Ambiente. Da kommt man zuerst die vordere Marbachalm und dann die hintere Marbachalm. In beiden, das ist die vordere, wo man jetzt da sieht, ist Gastronomie drin, kann man sich was zum Essen kaufen. Ich hab nix drin gekauft, weil, ja, ich hab mir meine Brotzeit mitgenommen, hab mir ein Staatsfleckerl mit der Familie gesucht, hab mich hingehockt und ja, haben wir die Stille genossen. Es sind nicht viele Leute, da's für Biker gesperrt ist. Also Mountainbiker, die wo auf und an reisen, das ist bei der hinteren Marbachalm dann klar bei denen. Da ist nämlich für Fahrräder dann gesperrt. Ich mag halt gern am Wasser entlang gehen und deswegen haben wir das Ding ausgesucht, auch weil's recht schön eben ist und man muss sich nicht schinden. Wenn's weitere Fragen dazu habt, ganz wo das ist, mit Adresse et cetera, haut's mir's in die Kommentare rein, ich beantwort dann jeden Kommentar, wenn ich ihn seh. Oder kommt's zu mir im Discord, hab ich einen extra Channel, Feldwalzen on Tour, eingerichtet. Da kann man sich dann ein bissel austauschen. Gibt vielleicht andere coole Punkte, die wo ich nicht kenn und die wo dann vielleicht auch ein Video wert sind oder ich selber dann einmal einen Ausflug hinmachen kann. Also in dem Sinne, Abo oder Like immer gern gesehen. Bis zum nächsten Mal, wenn's wieder heißt, Feldwalzen on Tour. Boah, schöne Scheiße, jetzt hätt ich's bald noch vergessen. Der Link vom Discord ist natürlich im YouTube-Kanal, genauso wie Instagram und Twitch, wo ich auch zum Verfolgen bin, aber eher im Gaming-Sektor als wie bei der Walzen on Tour. Also noch einmal, habe die Ehre, Servus, pfiat euch, bis zum nächsten Mal.